Mann, ich freu mich so viel nicht. Oh mein Gott, das muss ich diese Rolle kriegen. Okay, wir sehen uns später. Und das wirst du auch gleich allen beim Vorsingen beweisen. Das ist doch verarschend. Ja, ich sag's schon ungern, aber... Ja, hey, ist ja nicht meine erste Frage. Das war schon okay. In der du noch viel umwerfender bist. Ich hab Hunger. Ich auch. Lass umzugehen. Und ich geh wieder auf die Bühne. So. Wir können ganz ruhig machen. Lass uns doch einfach hierbleiben. Aber du, zu Hause wartet eine Flasche Champagner auf dich, um auf die Liloos anzustoßen. Später. Okay. Okay. Du musst… Also nie'm捨thin. Ja. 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 Ich warte dann mit dem Curry einfach auf dich. Gut. Bis gleich. Bis gleich. Viel Glück.